Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut und die Blutrennen dem himmlischen Vater um, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihrem Blutrennen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, der Vater Jesu Christi und wahre Bräutigam der Allerheiligsten, Jungfrau Maria, bitte für uns und für die Sterbenden dieses Tages, dieser Nacht. Liebesachter, Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig, wir lieben euch. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Wieder groß und bitte diesen Liebesacht, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulschschlag, da uns mal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme, den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Herzenstausch mit Jesus und der heiligen Jungfrau Maria. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wankermütiges Herz aus gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz. Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kannst. Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, lausche bitte mein sündhaftes, wankermütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz. Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kannst. Erfülle meine Bitte, du Gute und getreue Jesus, damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Goldnis aber, Maria, wird der heiligen Gertrud offenbart. Sei gegrüßt, weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit. Du leuchtende rosa himmlische Anmut, von welcher der König der Himmel geboren und genäht werden wollte, nähe unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen. Amen. Das mächtigste Heilungsgebet vom heiligen Pater Pio Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du mich liebst. Ich danke dir, dass du deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, in diese Welt gesandt hast, um mich zu retten und zu befreien. Ich vertraue auf deine Kraft und Gnade, die mich stürzt und wiederherstellt. Lieber Vater, berühre mich jetzt mit deinen heilenden Händen, denn ich glaube, dass es dein Wille ist, dass es mir gut geht, meinem Verstand, Körper, meiner Seele und meinem Geist. Bedecke mich mit dem allerkostbarsten Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, von der obersten Stelle meines Körpers, meines Kopfes bis zu meinen Füßen. Entfälle alles, was in mir nicht sein sollte, entwurzelle alle ungesunden und abnormalen Zellen. Entferne alles, was in mir nicht vorhanden sein sollte, entwurzelle alle ungesunden und abnormalen Zellen. Öffne verstoppte Arterien oder Venen und stelle beschädigte Bereiche wieder her und fülle sie wieder auf. Entferne alle Entzündungen und beseitige jede Intensinfektion durch die Kraft des kostbaren Blutes Jesu. Lass das Feuer deiner heilenden Liebe durch meinen ganzen Körper gehen, um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern, damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast zu funktionieren. Berühre auch meinen Verstand und meine Finger. Meine Emotionen, selbst die tiefsten Nischen des Herzens, durchstrenge mein ganzes Sein mit deiner Gegenwart, Liebe, Gegenwart und Freude und so weiter. Und deinem Frieden. Ziehe mich immer näher zu dir, jeden Moment meines Lebens. Vater, fülle mich mit deinem heiligen Geist. Und befähige mich, deine Werke zu tun, damit mein Leben deinem heiligen Namen Herrlichkeit und Ehre bringt. Ich bitte dies im Namen des Herrn Jesus Christus. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gott, die dreifältige, barmherzige Liebe, komme allen Menschen zu gut. Unterstrengen, o Höchstes Gericht. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gott, die dreifältige, brennende Liebe, komme allen Menschen zu gut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o Höchstes Gott, die dreifältige, blutende Liebe, komme allen Menschen zu gut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Weibern und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken. Wir bitten dich, o Höchstes Gott, und die dreifältige, blutende Liebe, komme allen Menschen zu gut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken. Deine Kirche, deine. Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei der dreifältigen Liebe von nun an bis in Ewigkeit. Amen. Abendgruß zum heiligsten Herzen, Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich so dir, o göttliche Herz. In deine heilige Liebeswunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O herz der Liebe, die Vertraute, am Morgen ich des Tages lasse. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich so dir, o göttliche Herz. Und nicht umsonst ich auf dich Bruder vollholt und mich gesegnet hast. O herbe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deine Segen engels Hand. O göttliche Herz, all meine Sünden bereue ich aus lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs neue Meer. Herzi, so innig ich empfinde. Ich empfehle auch alle meine Lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele, die Gute, sie erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein. O lasse in der letzten Stunde mir eine Himmelsvorte sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.